Hallo und willkommen zu Albenrevue. Heute wird es um das zweite Album aus der Bruford-Schmiede gehen. Nachdem UK genauso schnell zu zerfallen begann, wie es entstanden war, galt es für Bruford wieder zum Reißbrett zu gehen und irgendwie weiterzumachen. Und so kamen dieselben Musiker wie bei seinem ersten Album Feels Good to Me zusammen, mit der Ausnahme von Annette Peacock. Denn dieses Album sollte ein reines Fusion-Instrumental werden, doch eben erneut in dieser Progressive-Rock-Ästhetik. Allerdings muss man dazu sagen, dass ich bezweifle, dass diese Musiker darüber in solchen Kategorien sprachen. Die machten, was sie eben zu der Zeit machten. Es sind erst wir, die da im Nachhinein kommen, Jahrzehnte später, und gewisse Dinge als Fusion und Progressive Rock identifizieren und nicht selten in recht willkürlicher Manier unterscheiden. Das Album, das dabei herauskam, besitzt sogar einige Fragmente, die vermutlich in das zweite UK-Album eingeflossen wären, wenn es dann in dieser Form weitergegangen wäre. Das Line-Up hier ist erneut mit Bill Bruford am Schlagzeug, Jeff Berlin am Bass, Dave Stewart an den Keyboards und natürlich Alan Holdsworth an der Solo-Gitarre. Irre, einfach Musikgeschichte, wobei ich sicher bin, dass die betreffenden Musiker damals nicht in solchen Kategorien gedacht haben. Das tun dann halt solche Enthusiasten wie ich. Das Album ist wie gesagt ein Instrumentalalbum, was bedeutet, dass eine stärkere Gewichtung am Solo liegt, und es wird oft als eines der besten Alben gewürdigt, auf denen Alan Holdsworth spielt. Er ist hier absolut epochal. Grundsätzlich hat die Platte mehr Edge und ist sichtlich weniger sentimental als der Vorgänger Feels Good to Me. Die Scheibe beginnt mit dem Track Hell's Bell, einem Stück oder Track, bei dem bei 1 Minute 30 das erste Holdsworth-Solo ausbricht, untermalt mit diesen tollen Piano-Akkorden von Stewart, und man weiß sofort, worauf man sich hier eingelassen hat. Wobei Stewarts Synth-Sounds hier auch so eine etwas leichtherzigere Note reinbringen. Die nächste Nummer, der Titeltrack One of a Kind, fängt ziemlich verspult an und zeigt diese großartige Quirligkeit, die Dave Stewart auf Keyboards erzeugen konnte, während Holdsworth einfach nur ein krasses Motiv nach dem anderen abliefert. Machen wir uns nichts vor, das hier ist eines der besten Jazzrock- und Jazzfusion-Alben dieser Ära. Travels with Myself and Someone Else ist eine wundervolle Jazzfusion-Nummer und ein Stück, bei dem diese Musiker zeigen können, dass sie nicht nur schreddern können, sondern auch eine langsame, sehr auf Ton bedachte Jazzballade mit Bravour spielen können. Super seltener Augenblick, Alan Holdsworth beim Whammy Bar benutzen zu hören. Und in der zweiten Minute gibt es dieses hervorragende Bass-Solo von Jeff Berlin. Ein Top-Track, das ist Fusion vom Feinsten. Fainting in Coils ist eine Bruford-Komposition. Das Stück ist dicht, launisch und harmonisch, waghalsig. Doch dieses unruhige musikalische Terrain ist genau das Gebiet, wo Alan Holdsworth aufblüht, weshalb die Solos bei dieser Nummer wirklich sagenhaft sind. Ich gehe gar nicht erst auf die Rhythmus- und Taktwechsel ein, weil ich kann bei so einer Nummer nicht mal mitzählen. Damit ist dann die A-Seite vorbei, doch die B-Seite beginnt gleich mit einem Kracher und einer Gemeinschaftskomposition mit dem Titel 5G. Das Stück eröffnet mit einem Bass-Slap-Motiv von Jeff Berlin. 5G ist eine flotte Nummer, bei der schnell deutlich wird, wie straff diese Band war. Es ist mehr ein technisches Stück, doch es gibt dann auch diese lichten, sentimentalen Momente, hervorgezaubert durch Alan Holdsworth. Doch dann schnell kombiniert mit allerlei experimentellen Sounds. Das Ganze ist ein Top-Vorzeigestück für Jazz Fusion der späten 70er Jahre, geradezu ein Paradebeispiel. Und Berlin ist totaler Killer hier. Die Abington Chasp ist die eine Komposition, die Alan Holdsworth zu diesem Album beigetragen hat, doch gleichzeitig schafft dieses Stück tolle Räume für Jeff Berlin. Es ist also kein Stück, das wegen seinem Komponisten nur extrem auf Gitarre fokussiert wäre. Und Bruford kann sich hier austoben mit ein paar wirklich quirligen Rhythmen. Aber der Bass von Jeff Berlin ist erneut gigantisch. Ich kann Jeff Berlin stundenlang zuhören. Es ist auch witzig, wie viele Themen Alan Holdsworth in diese 5 Minuten verpacken kann. Da ist noch der Hauch,
dieser typischen thematischen Verschwendungssucht für die Progressive Rock, aber auch Fusion so bekannt waren. Forever Until Sunday ist eine Jazznummer, die Bill Bruford geschrieben hat, die aber mit großer Wahrscheinlichkeit für das zweite UK-Album gedacht war. Zumindest haben wir hier einen Gastauftritt von Eddie Jobson an der Violine. Das Stück beginnt extrem sanft und launisch und verwandelt sich dann in der Mitte in einen straffen, rifforientierten Track. Die letzten 8 oder 9 Minuten dieses Albums werden von The Sahara of Snow Teil 1 und 2 bestritten. Das hier war eindeutig eine Komposition für UK gewesen und bei Part 2 wird Eddie Jobs noch als Mitautor geführt. Rein musikalisch ist das hier die beste Nummer auf dem Album, finde ich, wobei das etwas schwer zu entscheiden oder zu behaupten ist, weil bei mir alle Stücke auf diesem Album 4,5 oder 5 Sterne kriegen. Nur bei dem Opener Hell's Bell würde ich vielleicht nur 4 Sterne geben. The Sahara of Snow ist diese wundervolle Gratwanderung zwischen Fusion und Progressive Rock. Das Stück hat gleich viel von beidem und besitzt dadurch dieses Gefühl von Dringlichkeit und Abenteuerlust. Die Rhythmen sind verdammt schräg, so 15/16 Zeugs. Und dann ist die Platte zu Ende und man möchte gleich mal wieder von vorne anfangen. Erneut, auch dieses Album bekommt volle 5 Sterne von mir. Das ist eine der großartigsten Fusion- und Jazzrock-Platten der späten 70er und eindeutig auf dem qualitativen Level wie Return to Forever. Aber wer sich einer kleinen, aber feinen Kollektion aus Jazz-Fusion-CDs oder LPs rühmt, hat dieses Album garantiert drin. So, das war's erstmal und wir sehen uns dann bei dem nächsten Video wieder. Macht's gut!